Ein wunderbarer Tag geht zu Ende und ja, wir sitzen jetzt nochmal in einer lockeren Runde zusammen hier, meine ganzen Kollegen. Und hinter uns das Camp und ein Sonnenuntergang und es ist unglaublich schön. Und ja, schade, es sind die letzten Tage. Hier sieht man das Feuer, da ist der Sonnenuntergang. Es ist einfach ein Traum. Und ich kann dir nur empfehlen, das auch mal zu machen. Nordaustralien. Wir sind nicht weit weg von Darwin. Also, pass auf dich auf. Ciao.